little bit tired still. I just slept 1.5 or 2 hours max. Once we start rolling, the adrenaline kicks in and then we should all be wide awake. Yes, so we were a little bit unlucky for my first individual stage today because the most suitable stage for the time trial, I got a flat tire. But if you start thinking too much, then of course you lose the motivation. So at one moment you just make the click, you say it's over. And not alles klappt mit Velo wechseln. Ja, dort haben wir sicher Zeit liegen lassen, aber im Großen und Ganzen läuft's. Für mich ist jetzt die erste Etappe allein und ja, ich freue mich, dass jetzt das losgeht. Ja. Mir wäre es lieber gewesen, wenn es wäre noch etwas mehr drauf gegangen oder ein bisschen steiler. Streng so in der Fläche die hohen Gänge drücken. Ich merke, dass ich das nicht so gewohnt bin, aber ich bin zufrieden. Eine harte Strecke jetzt noch absolvieren mit der giftigen Spitze drin. Zum Glück waren wir irgendwie zwischen 1 und 3 doch irgendwie festgenagelt. Jetzt. Da habe ich gewusst, ich schaue jetzt lieber auf mich selber und habe mir Sorge, als ich noch irgendwie etwas riskiere am Schluss. Nur eine kurze Pause gehabt und jetzt noch nicht ganz so frisch gsi. Zum Teil in der Fläche mit 10 km/h vorwärts gekommen und der Regen hat mir noch so ins Gesicht gepeitscht. Das war nicht so angenehm gewesen, aber ja, man hat sich nicht mehr gespürt. Hier ist ein Light. Okay. Hey, die Katze ist einfach zwitzig in der Straße gestanden, ist einfach nicht weg. Und ich so, hey, puzzle. Hey, puzzle! Richtig erleben. Alle Jungs, das wir gehen dich. Ja, ich bin richtig müde jetzt. Irgendwie hängt es an. Und ja, vor der letzten Etappe hatte ich einen Kaffee, ein Cola und einen Koffeingel. Und während der Etappe nochmal einen Koffeingel. Und well, we all are very happy with second place. Beautiful experience, brought the four of us closer, brought, I think, the brand Odlo, which was behind us, closer to us and to the sport, and we really enjoyed it. We saw every facet of Switzerland and of sport, and of ourselves as well.